Herzlich willkommen zu Sounds of Leadership. Ja, herzlich willkommen, wie gerade gehört, zur Folge 1 von Sounds of Leadership. Ich bin überwältigt. Ich weiß nicht, wie es dir, Iris, geht, weil so viel Rückmeldung haben wir wirklich nicht erwartet. Ja, Also Wahnsinn. vielen herzlichen Dank an Sie, die gerade zuhören, weil für mich war das keine Arbeit. Die arme Iris musste das alles zusammensammeln und für mich zusammenschreiben. Und das Ergebnis war für mich, dass sehr viele Nachfragen diese wichtigsten Eigenschaften von Führungspersönlichkeiten betroffen haben und dass wir daher beschlossen haben, heute auf diese näher einzugehen. Sie erinnern sich, es gibt keine typische Führungspersönlichkeit. Ob klein, ob groß, ob dick, ob dünn, ob welcher Hautfarbe auch immer, welcher sonstigen Sportlichkeit oder Nichtsportlichkeit und. All diese Charakteristika spielen keine Rolle. Was jedoch eine Rolle spielt, das sind die nächsten Punkte und die werden wir uns jetzt genauer ansehen. Punkt 1 ist, jede langfristig erfolgreiche Führungskraft hat eine Vision. Eine Vision ist eine Vorstellung, wenn Sie so wollen, ein Bild, so wie die Bilder hinter mir an der Wand, die die Zukunft in rosigsten Farben und schönstem Licht darstellen, weil das Ziel des jeweiligen Führungsaktivisten, der Aktivistin ist, so eine Zukunft mithilfe der Organisation, mithilfe der Firma, des Unternehmens oder es kann ja auch eine andere Organisation sein, zu erreichen. Also tatsächlich herbeizuführen. Eine Vision muss nicht unbedingt realistisch sein. Das heißt, es kann auch eine Art Utopie sein, im Sinne von alle Menschen sind glücklich. Das werden wir nie erreichen. Aber Beispiele kann ich Ihnen gerne geben. Karl-Heinz Böhm, Gründer der Organisation Menschen für Menschen, hatte eine sehr plastische, aber klare Vision, die er allerdings nicht, ich glaube nicht wirklich real so formuliert hat. Seine Frau war Äthiopierin. Er hat die furchtbaren Nöte speziell der Kinder dort miterlebt und seine Vision war, alle Kinder in Äthiopien haben genug zu essen. Das heißt, eine echte, wirksame Vision ist positiv formuliert, in der Gegenwart gesagt als Beschreibung aber der Zukunft. Also nicht alle Kinder in Äthiopien werden genug zu essen haben, sondern die Vision lautet, alle Kinder in Äthiopien haben genug zu essen. Es wäre auch keine wirksame Vision, obwohl es rein inhaltlich vielleicht dasselbe aussagt. Kein Kind in Äthiopien muss Hunger leiden. Das ist keine wirksame Vision aus dem einfachen Grund, weil die Verneinung unserem Bewusstsein nichts mitteilt, dafür aber die Bezeichnung Hunger leiden sehr wohl Mhm. andere Bilder in uns weckt, als alle Kinder haben genug zu essen. Weil es kommt das Bild in uns hoch, Hunger leiden.
Der berühmte Test dafür ist: Bitte schauen Sie sich um und vergewissern Sie sich, dass dort kein blauer Schäferhund mit einer Zitrone im Maul ist. Egal, ob Sie jetzt zu Hause sitzen, in Ihrem Büro oder gar gerade Auto fahren. Auf einmal läuft so ein Viech auf der Autobahn herum. Sie haben noch nie an einen blauen Schäferhund gedacht, bestimmt nicht mit einer Zitrone im Maul, was sofort uns auch den Geschmack von Zitrone im Mund weckt. Aber die Verneinung macht diesen Satz zu: Ja, der stimmt. Nur das Bild, das damit geweckt wird, ist der blaue Schäferhund mit der Zitrone im Maul. Und ähnliches Beispiel nur für Sie: Ein neuer CEO kam in eine große Organisation. Das ist eine wahre Geschichte und deshalb sage ich nicht, in welchem Land und in welcher Organisation, den Namen schon gar nicht, und trat seinen Job an mit der Begeisterung: „Ich freue mich, dieses Unternehmen zu übernehmen, denn sie haben wunderbare Leistungen in der Vergangenheit erbracht und haben ganz, ganz tolle Produkte entwickelt, die alle Menschen mögen. Die Marke ist einfach ein Symbol für Qualität und ich freue mich auf die weitere Zusammenarbeit mit Ihnen. An Entlassungen ist nicht gedacht.“ Worüber haben die Menschen danach gesprochen? Über Entlassungen. Wer wird Mhm. entlassen? Dann bin ich es, bist du es. Er hat doch gesagt, an Entlassungen ist nicht gedacht. Ja, warum sagt er's dann? Das heißt, Spannend. ein einziger schiefer Satz weckt eine Welle von Gerüchten. Die Gerüchteküche brodelt, geht über. Und wer denkt da noch an Arbeit? Wer denkt da noch an gute Leistung bringen? Nein, nein. Was muss ich tun, damit ich meinen Job behalte, beziehungsweise nicht entlassen werde? Denn es gibt bestimmt Entlassungen. Das hat er jetzt nur so gesagt und er spricht ja nur vielleicht vom ersten Monat, wenn es glücklich ist. Vielleicht sogar von dem ersten Jahr. Dann bin ich erlöst. Das heißt, die Wortwahl und die Wahl dessen, wie Ihre Gedanken formuliert sind, und damit kommen wir zurück zu Ihrer Vision, machen den vitalen und entscheidenden Unterschied. Falls Sie es noch nicht für sich geklärt haben, nehmen Sie sich die Zeit, am besten, wenn Sie ungestört sind, vielleicht mit ein, 2 wirklichen vertrauten Kolleginnen und Kollegen, vielleicht mit einem Coach, einer Coach, um klarzukriegen, was ist denn wirklich Ihre Vision? Anders formuliert, was würde der Welt fehlen? Ich wiederhole, was würde der Welt dritter Versuch. Was würde der Welt fehlen, wenn es Ihre Firma, Ihre Organisation nicht gäbe? Das ist einmal zum Thema Vision. Das Zweite war, wenn Sie sich erinnern, dass sich Führungskräfte, Leader, voll auf ihre eigenen Stärken konzentrieren. Wissen Sie, wo Ihre Stärken sind? Es gibt verschiedene Möglichkeiten, draufzukommen. Ich gebe zu, bei mir war es zunächst Trial and Error. Also probieren und draufkommen, das ist nicht meine Stärke. Ähm, mein Vater war ein Geschäftsmann und er wollte, dass sein Sohn auch ein Geschäftsmann wird. Er hat damals ein Gerät importiert aus Kanada, das hieß Pedal Daddle. Und ich habe es sogar hier irgendwo. Ja,
Ich muss kurz unter den Tisch graben gehen. Es ist ein geniales Gerät, das Ihnen ermöglicht, während Sie am Schreibtisch sitzen, Ihre Beine in Bewegung zu bringen und Rad zu fahren. Oh, Das heißt, wow. das ist so ein kleines Ding und mit dem fahren Sie einfach unten Rad. Das stärkt Ihre Muskulatur. Das bringt genau unten, wo das ganze Blut beim Sitzen, vor allem beim längeren Sitzen, hinsackt, bringt das Blut wieder in Bewegung, ist besser für Ihren Kreislauf, besser für die Durchblutung Ihres Gehirns und. Ein großartiges, simples Gerät. Er hatte einen Termin für mich vereinbart bei der Firma Kugler und sagte mir: „Da ist das Gerät, du hast einen Termin beim Einkaufschef, verkauf ihm das." Naiv wie ich war, ging ich dorthin. Ich zeigte es dem Einkaufsleiter, ich führte es vor, ich ließ ihn es probieren, es gefiel auch ihm sehr gut. Und dann kamen die Fragen. Ja, erstens einmal, was kostet es? Keine Ahnung. Ab wie viel Stück gibt es Mengenrabatt? Keine Ahnung. Wie sind die Lieferkonditionen? FOB, was ist das? Freihafen, Freihaus. Also, ich stand da und wie bei einer Prüfung in der ersten Klasse, nicht Gymnasium, Volksschule, erste Klasse, und keine einzige Frage konnte ich beantworten. Heute würde ich sagen: „Moment, lassen Sie mich alle diese Fragen bitte beantworten. Sie bekommen in 2 Tagen ein von mir ausgefülltes und fertig gemachtes Angebot." Ja, da hätte ich schon damals etwas über Wirtschaften oder Handel wissen müssen. Das wusste ich damals nicht. Mit anderen Worten, der hat mich belächelt, ich habe mein Ding genommen und wie Sie sehen, es ist noch heute bei mir unterm Schreibtisch. Habe keine bekommen. Das heißt, ich kam zu der Erkenntnis, eine meiner Schwächen ist Verkaufen. Gleichzeitig erkannte ich aber, dass eine meiner Stärken darin liegt, mit Menschen in Kontakt zu kommen. Denn das Gespräch war trotz meiner, entschuldigen, Blödheit und Information, also Nicht-Informiertheit, ein sehr freundschaftliches, nettes Gespräch und das konnte ich. Und das wurde mein Beruf als Psychotherapeut. Ja, schön. Das heißt, die Erfahrung kann einem zeigen, wo Stärken und Schwächen sind. Eine andere Möglichkeit besteht darin, bestimmte Tests zu machen, Persönlichkeitstests. Gibt's schon sehr günstig, gibt sogar online gratis. Bitte seien Sie vorsichtig, man will Ihnen oft danach das Ergebnis verkaufen. Das heißt, Sie haben einen Test gemacht, Sie wollen wissen, was rausgekommen ist. Ja, da müssen Sie leider zahlen. Mhm. Also seien Sie achtsam, nehmen Sie Tests heraus, die gratis und ehrlich gratis sind, oder Sie besprechen die Geschichte mit einem Psychotherapeuten. Denn unsere Aufgabe ist nicht nur, Menschen in Leidenssituationen zu helfen, sondern auch all jenen Menschen, die daran Interesse haben, bei der Entwicklung ihrer Persönlichkeit hilfreich zur Seite zu stehen. Steht im ersten Paragraph Psychotherapiegesetz, diese 2 Arbeitsbereiche von Psychotherapie. Und mit anderen Worten, Sie müssen nicht irgendein psychisches Leiden haben, um davon zu profitieren, dass ich meine jahrelangen Ausbildungen gemacht habe. Drittes war die Schwächen und für die sich Expertinnen zu holen und Experten, die genau dort ihre Stärke haben. Und das ist in meinem Fall Iris Muche.
Die ist eine Marketing also, was ist, die weibliche Form von Guru? Gurini? Nein, ich weiß es wirklich nicht, Ja, aber, es gibt einen Ausdruck. hm. Ich weiß Ich hätte es jetzt an nicht. Koryphäe gedacht, aber das hat es ein Geschlecht? Ich weiß nicht. Ja, das ist gut. Ja, einverstanden. Koryphäe wird sofort akzeptiert. Klein gedacht. Jedenfalls, solche Personen zu finden und denen zu 100% zu vertrauen. Ich habe mich in Studien zum Thema Leadership sehr weit vorgewagt und habe verschiedene dortige Gurus kennengelernt. Einer davon ist John Kotter von der Harvard University und der hat in seinen Lehrgängen dort, ich weiß jetzt gar nicht mehr, war das monatlich oder 14-tägig, eine Person aus der Wirtschaft, die den Studierenden Rede und Antwort steht. Wenn Sie sich das vorstellen, so wie ein, Anatomietheater von den Abbildungen aus der Zeit Semmelweis oder Billroth, das heißt ein halbrundes, Gebäude und die, Bankreihen gehen nach hinten sehr steil hinauf. Und zunächst wird die Person eingeladen, sich kurz vorzustellen, und dann kommen die Fragen der Studierenden. Das sind Harvard-Leute, die sind nicht sehr freundlich. Egal. Die eine Person, über die ich Ihnen erzählen will heute, ist Mary Kay Ash. Sie war eine Texanerin, ist leider schon gestorben, wurde sehr früh, entlassen aus einem, Unternehmen der Pharma und, Kosmetikindustrie und dachte: Ich bin noch viel zu jung, um da, einfach idle, also einfach herumzuhängen. Ich gründe meine eigene Firma mit Schneeballsystem.“ Das heißt, sie hatte zunächst ein paar Experten um sich, die Kosmetika entwickelten ohne Tierversuche, mit möglichst natürlichen Ingredienzien. Und dann kam der Vertrieb und der war von Person zu Person. Jede Person suchte sich andere Leute, die mit ihr und für sie weiterverkauften. Und die Besonderheit war, wer 1 Million $ Umsatz geschafft hatte, bekom bekam von Mary Kay Ash geschenkt einen rosaroten Cadillac. Das heißt, in Wow. Amerika war so in den 70er, 80er, 90er Jahren ein Pink Cadillac für alle Menschen, sichtbar auf der Autobahn besonders, ein Zeichen, das ist eine Mitarbeiterin, ein Mitarbeiter von Mary Kay Ash, die mindestens 1 Million Umsatz geschafft hat. Also es war ein Statussymbol. Mhm. Und Mary Kay kam zu John Kotter in die Harvard University und sie war eine Charmebombe. Sagt: „Ich freue mich so, bei Ihnen zu sein und Ihnen unser Unternehmen nahezubringen. Ein wunderbares Unternehmen. Und sollten Sie irgendwelche Fragen zu Zahlen haben, hier ist George.“ Okay, sie erzählte begeisternd über ihre Firma und dann kamen die Fragen. Die erste war: Wie haben Sie sich den Mut hergenommen? Wieso haben Sie sich überhaupt getraut? Und so weiter. Und spätestens dritte oder vierte Frage, ich weiß es nicht mehr genau: Wie viele Fehlentscheidungen hatten Sie im letzten Quartal? Wie lange haben Sie gebraucht, um die zu korrigieren? Und wie viel Geld haben Sie dadurch verloren? Mary Kay: „George, wir haben 14,5 Fehlentscheidungen getroffen, die halbe deshalb, weil wir sie nicht umgesetzt haben. Wir haben im Schnitt 1,5 Tage gebraucht, um diese Fehler zu korrigieren. Und nicht nur, dass wir keinen Verlust hatten, wir haben zusätzlich Geschäft für
$237.027 und 15 Cent gemacht, weil unsere Kunden von unserer Fehlerkultur so begeistert waren. Und dann Mary Kay. Thank you, George. Im Nachgespräch erzählte sie dann, sie weiß gar nicht, wie viel George verdient, weil er sich sein Gehalt mit sich selber vereinbart. Wem in Ihrem Unternehmen trauen Sie so sehr, dass Sie ihr oder ihm gestatten, Ihr Gehalt selbst zu bestimmen? Übrigens, Iris macht das. Und ja, Ende März ist unsere nächste Besprechung, wie es weitergehen soll. In Ja. diesem Sinn wünsche ich Ihnen viel, viel Freude mit der Leitungsaufgabe, die Sie übernommen haben, warum auch immer Sie sie übernommen haben. Schicken Sie uns weiter Ihre Rückmeldungen, Ihre Feedbacks. Wir freuen uns darauf. Also Iris freut sich darauf, sie zu bearbeiten. Ich freue mich darauf, dann das Ergebnis dieser Zusammenschau zu bekommen. Und dementsprechend wird sich der Inhalt der Podcast-Folge Nummer 2 von Sounds of Leadership gestalten. Ich freue mich schon wahnsinnig darauf. Ja, ich freue mich auch schon wahnsinnig. Vielen lieben Dank fürs Zuhören. Und wie beim letzten Mal schon erwähnt, wir führen eine große CEO-Umfrage durch und da finden Sie alle Informationen dazu in der Infobox. Bis zum nächsten Mal. Das waren Sounds of Leadership.